Verrückte Welten. Ein Schlagabtausch zwischen einem Krimi-Autor und einem Liedermacher. Ich wollte auch mal so einen richtig coolen Rap schreiben mit geilen Slots, mit jedem Wort so richtig übertreiben. Natürlich unter Drogen, sonst kann man das Leben nicht verstehen. Schon seit einer halben Stunde schwimmt die blonde Badenixe, nur mit ihrer eigenen Haut begleitet, im Trotz der Hitze noch kühlen Wasser, langsam hin und her. Sie ist in dem Alter, in dem sich das auf der Pobacke tätowierte ehemals filigrane Segelboot zu einem stattlichen Frachter entwickelt hat. Rettet die Nachen vor der Intoleranz, vor einem Leben ohne Lachen und ohne Tanz. Eine tief rauchige Stimme schlug ihm entgegen. Ich bin der Tod, ich bin gekommen, um dich zu holen. Herr Schmidt wirkte fahrig. Er schnappte nach der Trainingstasche und presste hektisch hervor. Das passt aber gerade gar nicht. Ich bin in Eile. Sie können aber gern mit meiner Frau sprechen. Die sitzt im Wohnzimmer. War ganz schön knapp letzte Woche, aber es ist ja nochmal gut gegangen. Zum Glück. Passt auf euch auf und genießt das Leben, denn es kann ganz schnell vorbei sein. Und dann ist alles zu spät. Da nutzte ich die mitgebrachte Mistgabel und stach zu. Nach dem ersten Mal fiel Hannes nach vorne und schrie. Das gefiel mir. Ich brüllte ihn an und rammte erneut die Zinken in seinen Leib. Immer und immer wieder. Ich hatte aufgehört zu denken. Wir sind normale Leute, einfach nur normal. Ganz normale Leute, aber nicht die erste Wahl. 5 gebrochene Finger, 2 zertrümmerte Nasenbeine, einige Rippenbrüche und in 3 Köpfen prangt nun auf der Stirn mittig jeweils ein Loch so groß, wie mein kleiner Finger dick ist. Das ist meine Bilanz des letzten halben Jahres als Geldeintreiber und Auftragskiller. Ich bin zufrieden. Mann zu sein macht mächtig Spaß. Denn wir rasieren uns nass. Ja, so könnte es immer weitergehen. Abwechselnd Kurzkrimis und passende Lieder dazu. Besuchen Sie eine unserer besonderen musikalischen Krimi-Lesungen. Die Termine finden Sie unter www.krimiautor-ross-darmstadt.de. Alles wunderbar, alles wunderbar, alles wunderbar, es wird alles wunderbar.